Yo tengo el privilegio de ser parte del programa de el Ritterkurs, el curso para caballeros, para los chicos del sexto grado. Ich habe das Vorrecht, Teil des Ritterkurses zu sein. Das ist für Jungs in der 6. Klasse. Y ya es el sexto grupo, ahora que terminamos, hicimos la clausura del sexto grupo a través de los 3 años que estuve sirviendo en esta capacidad. Und während dieser letzten 3 Jahre haben wir 6 Kurse durchgeführt. Y fue algo súper especial esa última para mí, Dieser letzte Kurs, das war ganz besonders für mich. porque mi propio hijo estaba ahí como un caballero más. Denn mein eigener Sohn war mit dabei als ein Ritter jetzt. Entonces en la clausura, en la fogata, cuando estuvimos sentados padres e hijos, Dann an dem Abschlussabend, wo wir dann zusammen am Lagerfeuer, Vater und Sohn zusammen saßen. por primera vez me tocó a mí ponerme de pie Und dann war das erste Mal in meinem Leben, wo ich die Gelegenheit hatte, aufzustehen, junto con mi hijo zusammen mit meinem Sohn y hablarles palabras und ihm Worte sagen. y decir cuán contento estaba de ser su padre Und ihm zu sagen, wie froh ich darüber war, sein Vater zu sein. y cuántas cosas yo veía en su vida que son Und positivas, wie viele Dinge ich in seinem Leben erkennen konnte, die positiv de waren. hablar bendición sobre su vida Und Segen über sein Leben auszusprechen. y luz para su futuro. Und Licht über seine Zukunft auszureden. Y pude experimentar también como otros padres ahí en el círculo, Und ich konnte auch erfahren, wie auch andere Väter da an dem Kreis, algunos padres que ellos mismos nunca recibieron la bendición de su padre, dass viele von den Vätern, die da waren, die haben selber niemals den Segen von ihren Eltern, von ihren eigenen Vätern erfahren. pero era como un entrenamiento entonces para padres. Aber es war dann so für sie, wie wenn sie in einem Training standen. Aprender a hablar bendición sobre sus hijos Also sie lernen dabei, Segen über ihre Söhne auszureden y expresar su aprecio. und ihre Wertschätzung zum Ausdruck zu bringen. Eso tiene mucho más impacto de lo que podemos ver a la simple vista, Das hat einen viel größeren Einfluss auf die Kinder, als dass wir tatsächlich das auch merken. porque en realidad estamos representando a Dios en este momento. Denn in solchen Momenten sind wir stellvertretend eigentlich für Gott da. Y en esta fase de la vida, los chicos están buscando su identidad. ¿Quién soy yo? Und in dieser Phase ihres Lebens suchen die Kinder nach ihrer Identität. Wer bin ich, fragen sie. Y qué bueno es cuando tienen un padre que pueden saber la voluntad de Dios y hablarlo en su vida. Und wie gut, wenn dann ein Vater da ist, der Gottes Willen in ihr Leben hineinredet. Para eso Dios nos ha otorgado esta autoridad para representarle. Und Gott hat uns die Autorität gegeben, um ihn zu vertreten hier. Entonces hoy vamos a leer una historia. Heute werden wir also eine Geschichte lesen. Se trata de un intercambio de una persona con Jesús. Und es geht darum, um einen Austausch, den eine Person mit Jesus hatte. Y vamos a sacar de eso un principio muy esencial del reino de Dios. Und wir werden hieraus ein sehr grundsätzliches Prinzip vom Gottesreich herausnehmen oder unterstreichen. Les invito a que lean conmigo. Bitte lest mit mir. Se trata de la historia del centurión Es geht um den Hauptmann, que se encuentra en Mateos capítulo 8, versículos 5 a 13. und wir finden diese Geschichte in Matthäus Kapitel 8 von 5 bis 13. Y dice así: Al entrar Jesús en Capernaum, se le acercó un centurión pidiendo ayuda. Señor, mi siervo está postrado en casa con parálisis y sufre terriblemente. Iré a sanarlo, respondió Jesús. Señor, no merezco que entres bajo mi techo, pero basta con que digas una sola palabra y mi siervo quedará sano. Porque yo mismo soy un hombre sujeto a las órdenes superiores y además tengo soldados bajo mi autoridad. Le digo a uno, ve y va. Y le digo al otro, ven y viene. Y le digo a mi siervo, haz esto, y lo hace. In Matthäus Kapitel 8 von 5 bis 9 steht, als Jesus in Kapernaum eintraf, trat der dort stationierte Hauptmann an ihn heran. Herr, sagte er, mein Diener liegt gelähmt zu Hause und hat furchtbare Schmerzen. Jesus erwiderte, ich will kommen und ihn heilen. Da entgegnete der Hauptmann, Herr, ich bin nicht wert, dass du unter mein Dach kommst. Sprich nur ein Wort und mein Diener wird gesund.
Ich unterstehe ja auch dem Befehl von Vorgesetzten und habe meinerseits Soldaten unter mir. Sage ich zu dem einen von ihnen, geh, dann geht er. Und zu dem anderen, komm, dann kommt er. Und wenn ich zu meinem Diener sage, tu das, dann tut er es. Dice entonces, al oír esto, Jesús se asombró y dijo a quienes lo seguían, les aseguro que no he encontrado en Israel a nadie que tenga tanta fe. Les digo que muchos vendrán del oriente y del occidente y participarán en el banquete con Abraham, Isaac y Jacob en el reino de los cielos. Pero a los súbditos del reino se les echará afuera a la oscuridad, donde habrá llanto y rechinar de dientes. Luego Jesús le dijo al centurión, ve, todo se hará tal como creíste. Y en esa misma hora aquel siervo quedó sano. Und weiter heißt es dann ab Vers 10, Jesus war sehr erstaunt, das zu hören und sagte zu der Menschenmenge, die ihm folgte, ich versichere euch, solch einen Glauben habe ich in ganz Israel bei niemandem gefunden. Und ich sage euch, aus allen Himmelsrichtungen werden Menschen kommen und zusammen mit Abraham, Isaac und Jakob ihre Plätze im Reich des Himmels einnehmen. Aber die Bürger des Reiches werden hinausgeworfen in die tiefste Finsternis. Dort wird dann das große Weinen und Zähneknirschen anfangen. Darauf sagte Jesus zu dem Hauptmann, du kannst gehen. Was du mir zugetraut hast, soll geschehen. Zur gleichen Zeit wurde der Diener gesund. Ahora, esa historia me llama mucho la atención. Also diese Geschichte, die erregt meine Aufmerksamkeit. Y tenía que tomarme mucho tiempo para masticar y procesar lo que estaba leyendo. Und ich brauchte eine ganze Zeit, um dieses zu verdauen, was ich da las. La primera cosa que me llama la atención es el hecho de que la persona del cual estamos hablando es un centurión. Also das Erste, was mir auffiel, war einmal, dass die Person, von der wir hier reden, ist ein Hauptmann, ein Militärhauptmann. Un centurión es un soldado de carrera. Also ein Hauptmann ist ein Kriegssoldat, ein Berufssoldat. Es un oficial que tiene autoridad en el ejército. Es ist ein Offizier, der im Heer Autorität ausübt. Tiene cargo sobre 80 soldados. Also dieser hatte Macht oder Gewalt über 80 Soldaten. Así se dividía el ejército romano. Also das römische Heer wurde so eingeteilt. La patrulla más básica era de 8 soldados. Eine Grundpatrouille bestand aus 80 Soldaten. Y 10 patrullas formaban el grupo por el cual dirigía el centurión. Und 10 von diesen kleinen Einheiten war jetzt die größere Einheit, die der Hauptmann überwachte oder vorstand. Ahora, de mi fondo como menonita, Also aus meinem mennonitischen Hintergrund her, me cuesta creer que Jesús no confrontó y no dijo nada al centurión acerca de su posición como soldado. und aus meinem Hintergrund fällt es mir schwer zu verstehen, wieso Jesus diesen Hauptmann nicht damit konfrontierte, dass er ein Soldat sei oder war. ¿Había sido que Jesús no era menonita o qué? Also war Jesus kein Mennonit oder was ist los? No le pareció preocuparse de ninguna forma que este hombre era un militar de carrera. Es schien ihn überhaupt nichts auszumachen, dass dieser Mann ein Berufshauptmann war oder Militär war. Esto compagina también con un encuentro que Juan el Bautista tuvo con soldados. Und das geht aber genau parallel mit einem Treffen, das Johannes der Täufer mit einigen Soldaten hatte. Juan el Bautista estaba, su llamado era de llamar a las personas al arrepentimiento. Also die Berufung von Johannes dem Täufer bestand darin, Leute zur Buße zu rufen. Entonces nos cuenta la Biblia de un momento en que soldados se acercaron a Juan y pidieron, bueno, ¿qué significa eso para nosotros? Also da erzählt die Bibel, dass es einen Moment gab, an dem die Soldaten zu Johannes dem Täufer kamen und sagen, was bedeutet das, wie wenden wir das jetzt an, was du uns hier sagst? Y la forma que Juan le responde es, no extorsionen a la gente. Und Johannes sagt dann zu ihnen, also extorsioniert, Ausnutzen. und nutzt die Leute nicht aus. Eso significa, no utilizas la autoridad y la posición que tú tienes para provecho propio. Das heißt, brauche nicht deine Autorität für deinen eigenen Zweck, für deine eigenen Motive. Pero nunca le dice, tú tienes que rendir tu cargo. Aber er sagt ihnen niemals, nein, du musst jetzt aus dem Militär Y aussteigen. también Jesús no le dice esto al centurión. Und Jesus sagt das auch nicht zu dem Hauptmann. Y es más,
principio que Jesús aquí saca, el principio de la fe, es algo que el centurión aprendió estando en el militar. Und das ist interessant. Hier wird ein Prinzip, ein Glaubensprinzip unterstrichen, das der Hauptmann beim Militär gelernt hat. O sea, el centurión podía responder a Jesús en fe Also der Hauptmann konnte im Glauben auf Jesus antworten. a causa de lo que él había aprendido en el militar. Und der Grund dafür war das, was er im Militär bereits gelernt hatte. Eso fue un entendimiento de qué es la autoridad y cómo funciona. Er hatte ein Verständnis darüber, wie Autorität funktioniert und was das heißt. Ahora yo estoy muy agradecido a Dios que vivimos en un tiempo de paz en nuestro Also país. ich bin sehr froh darüber, dass wir in einer Zeit des Friedens in unserem Land wohnen. También estoy contento que el servicio militar no es obligatorio. Ich bin auch froh darüber, dass der Militärdienst nicht obligatorisch ist. Pero pienso al otro lado que a nosotros por una parte nos haría bien la experiencia de pasar por el cuartel. Aber andererseits glaube ich, dass es uns gut tun würde, wenn wir durch diese Erfahrung, durch das Heer zu ziehen, oder wollen wir sagen, eine Erziehung durch das Militär zu bekommen, das würde uns gut tun. Porque íbamos a entender el concepto de autoridad y eso es un fundamento muy importante para la vida. Wir würden den Begriff der Autorität besser verstehen und das ist ein wichtiger Begriff im Leben. Y yo estoy convencido que los que mejor van a entender esta prédica van a ser los que pasaron por esa experiencia. Und ich glaube, diejenigen, die diese Erfahrung des Militärdienstes gemacht haben, die werden meine Predigt heute besser verstehen als die anderen. Entonces tenemos que entender esa historia también dentro del contexto más amplio de lo que Jesús estaba haciendo. So, wir müssen dies im breiten Sinne verstehen, in all dem, was Jesus überhaupt tat. En los capítulos anteriores de Mateo, In den vorherigen Kapiteln in Matthäus, habla ya cómo Jesús fue de ciudad en ciudad, da heißt es schon, wie Jesus von Stadt zu Stadt gezogen ist declarando el reino de Dios, und er rief das Reich Gottes aus, machte es bekannt, haciendo sanidades, heilte, expulsando demonios trieb Dämonen aus. y enseñando a la gente acerca de la naturaleza del reino de Dios. Lehrte die Leute über die Natur des Königreiches, des Himmelreiches. Y no sabemos, pero por la respuesta del centurión podemos saber, o sea, pensar que seguro que el centurión ya le iba observando a Jesús. Aber durch den Kontext können wir verstehen, dass dieser Hauptmann Jesus bereits wahrscheinlich beobachtet hat. Er kannte ihn. Estaba mirando cómo Jesús se comportaba. Er beobachtete, wie benimmt er sich denn? Y este centurión conocía a personas con gran autoridad y con alto rango dentro del sistema de autoridad. Der Hauptmann kannte Leute, die mehr Autorität und weniger Autorität hatten innerhalb von seinem Militärsystem. Pero le llamó la vida y la forma de Jesús. Aber es fiel ihm auf die Art und Weise, wie Jesus lebte und was er sagte. Porque jamás había conocido a alguien que se llevaba con la autoridad con el cual se llevaba Jesús. Aber er hatte noch niemals jemanden kennengelernt, der eine derartige Autorität hatte wie Jesus. Él pudo reconocer que esto era una autoridad que él jamás había visto en ningún general en el ejército romano. Er erkannte, dass er solche Autorität, so ein Ausmaß an Autorität nirgends im römischen Reich, in der römischen Militärschaft gesehen hatte. Y automáticamente él entendió, Und automatisch konnte er sofort verstehen, Jesús es mayor, Jesus ist höher, yo soy menor. ich stehe unter. Y yo ni siquiera soy digno que este hombre con tanta autoridad venga y visite a mi casa. Er sagt, ich bin nicht einmal würdig, dass ein Mann mit so viel Autorität überhaupt in mein eigenes Haus eintritt. Demuestra una humildad de corazón. Er zeigt eine Demut, eine Herzensdemut. Y a eso estamos llegando. Und auf diesen Punkt zielen wir. El hecho de que este centurión podía discernir la autoridad de Die Jesús Tatsache, dass dieser Hauptmann fähig war, die Autorität in Jesu Leben zu erkennen, le posicionó para recibir un milagro de novela. das brachte ihn in die Situation rein, in die Lage, ein mächtiges Wunder zu erleben. En muchas ocasiones en la Biblia,
in vielen Umständen, in vielen Situationen der Bibel, la gente queda asombrado por lo que ellos ven Jesús hacer y decir. da wird uns gesagt, dass die Leute erstaunt waren über das, was Jesus tat und sagte. Y esto es la única vez de que yo conozco Und dies ist das einzige Mal, dass ich weiß, wovon ich weiß, que Jesús queda asombrado por el comportamiento de alguien das ist más. die einzige Gelegenheit, wo wir lesen, dass Jesus erstaunt war über das Benehmen von jemandem. No es fácil sorprender a Jesús, Es ist wohl nicht leicht, Jesus zu überraschen, pero oder? dice que Jesús al escuchar el Señor quedó asombrado. Aber hier heißt es, als Jesus den Hauptmann hörte, war er überrascht. Y aquí hay un mensaje para nosotros. Hier liegt eine Botschaft für uns. Efesios 5:10 dice, comprueban lo que agrada al Señor. In Epheser 5, Vers 10 sagt es, fragt immer danach, was dem Herrn gefällt. ¿Qué es lo que agrada al Señor? Was gefällt dem Herrn? No es siempre evidente al primer momento, Das ist nicht immer augenscheinlich gleich im ersten Moment. pero tenemos que ir buscándolo. Aber wir müssen das suchen. Entienden, es una posición del corazón. Da steht hier, das ist eine Herzenshaltung. Yo quiero descubrir lo que agrada al Señor. Ich möchte entdecken, was dem Herrn gefällt. Entonces voy y busco y estudio Also gehe ich und suche und untersuche, para saber cuáles son las cosas que le agrada al Señor. um herauszufinden, was ist es, was dem Herrn gefällt, wohlgefällig ist. Entonces, si la fe de este centurión Und nun, wenn also der Glaube dieses Hauptmannes, evidentemente trajo mucho agrado al Señor Jesús. dieser Glaube des Hauptmanns, der brachte ihm die Annahme oder das Wohlgefallen von Jesus ja ein. Él disfrutó hacer el milagro a base de la fe de ese centurión. Und Jesus genoss es, hier ein Wunder zu tun, das sich auf den Grund des Glaubens des Hauptmanns basierte. Entonces, si mi actitud es que yo busco lo que agrada al Señor, Also wenn das meine Haltung ist, dass ich suche, was gefällt dem Herrn, entonces yo también voy a tomar esta posición del centurión. dann werde ich auch eben diese Haltung einnehmen, die der Hauptmann hatte. Entonces la pregunta es, ¿cómo crecemos en nuestra capacidad para tener fe? Dann ist also, wie wachsen wir in unserer Fähigkeit, Glauben zu haben? ¿Y cuál es el principio de fe que podemos sacar nosotros de este encuentro? Und welches ist das Prinzip des Glaubens, das wir hier herausfiltern können für uns? Y el principio es el siguiente: Das Prinzip ist folgendes. entender y practicar autoridad entre personas. Dass wir verstehen und praktizieren, dass wir Autorität verstehen und praktizieren in zwischenmenschlichen Beziehungen. Nos entrena Das trainiert uns, para someternos a la autoridad de Dios. damit wir fähig werden, uns auch der Autorität Gottes zu unterstellen. Y cuando nos sometemos a la autoridad de Und Dios, wenn wir uns der Autorität Gottes unterstellen, nos posiciona para agradar a Dios. dann kommen wir in eine Position rein, in der wir Gott wohlgefallen. Y cuando agradamos a Und Dios, wenn wir Gott wohlgefallen, vamos a experimentar milagros. dann werden wir Wunder erfahren. Y al final de cuentas, Jesús nos va a invitar a sentarnos a su mesa. Und letztendlich lädt Jesus uns ein, uns an seinen Tisch zu setzen. ¿Están conmigo? Seid ihr dabei? ¿Cuántos quieren aprender esto? Wie viele von euch wollen das lernen? Pero sabes que nos va a costar algo. Aber wisst ihr, das wird uns etwas kosten. Porque no se puede hablar de autoridad sin que en algún momento toca también nuestro orgullo. Wisst ihr, wir können nicht über Autorität sprechen, ohne dass das nicht irgendwann und in irgendeinem Moment unseren Stolz anredet, anstößt. Porque vivimos en una cultura que es muy individualista. Denn wir leben in einer sehr individualistischen Kultur. Y cada uno hace lo que le parezca bien. Und jeder tut, was ihm eigentlich als gut erscheint. Y pensar en que yo estoy bajo la autoridad de otra persona no nos viene fácil. Und zum Beispiel das schon nur zu denken, dass wir selber unter der Autorität einer anderen Person stehen, das fällt uns schwer zu begreifen oder anzunehmen. Pero evidentemente era algo importante para Dios. Aber das war scheinbar etwas sehr Wichtiges für Gott. Y por eso tenemos que aprenderlo si es que le vamos a agradar. Und deswegen müssen wir das lernen, wenn wir ihm gefallen wollen. Quiero mostrarle el siguiente cuadro. Ich möchte euch ein Bild zeigen. Esto eres tú. Das bist du. Estos somos Das nosotros. sind wir. Bueno, puede ser que hace falta una dieta, pero ahí Es kann sein, estamos. dass dem da eine kleine Diät fehlt, aber da sind wir. Entonces hay una flecha para arriba Also da ist ein Pfeil, der zeigt nach oben.
hay una flecha para abajo. Und das ist auch ein Pfeil, der zeigt nach unten. La flecha de hacia arriba se trata de las relaciones con las personas que están en autoridad sobre ti. Also der blaue Pfeil, der nach oben zeigt, das repräsentiert die Beziehung, Autoritätsbeziehung zu den Personen, die über dir stehen. La flecha para abajo se trata de las relaciones con los cuales tú estás en una posición de autoridad. Während der grüne Pfeil, der nach unten zeigt, der repräsentiert die Beziehungen zu Menschen, wo du über ihnen in Autorität stehst. Ahora, para que esto sea interesante, Also damit das jetzt interessant wird, tenemos que entender que esta persona soy yo. müssen wir verstehen, dass diese Person mich repräsentiert. Also Dilo jeden von tú, uns. esta persona soy yo. Sag das mal, diese Person bin ich. Porque si no vamos a estar pensando en las personas en otras personas. Wenn wir das nicht sagen, dann denken wir immer an andere Personen, die das machen sollten. Pero la realidad es que cada uno de nosotros está debajo de alguna autoridad Die Realität sieht so aus, dass jeder von uns irgendwo unter Autorität steht. y de alguna manera, por mayor o menor, tenemos también autoridad en la vida de otras Und personas. irgendwie und irgendwoher haben auch wir, jeder, irgendwo Autorität über eine andere Person. Entonces trata de identificar en tu mente cuáles son las personas que están en autoridad sobre mí Also denk einmal kurz darüber nach, welche sind die Personen, die Autorität über dein Leben haben. y cuáles son las personas por las cuales yo tengo autoridad. Und welche sind die Personen, über die du Autorität hast. Ahora vamos al principio bíblico sobre la autoridad. Und jetzt kommen wir zu dem biblischen Prinzip der Autorität. A los que están en autoridad sobre mí, Für diejenigen, die in Autorität über mich haben, me toca honrar. die muss ich ehren. A los que están debajo de mi autoridad, Und diejenigen, die unter meiner Autorität stehen, me toca servir. denen muss ich dienen. Honrar Also ehren y servir. und dienen. Vamos a decirlo juntos. Wollen wir das Honrar zusammen sagen? Ehren y servir. und dienen. Honrar Ehren y servir. und dienen. Eso es la prédica completa. Ahí está. Das ist die komplette Botschaft für heute. Los que entienden este cuadro tienen permiso para irse en casa ahora. Wer dieses Bild jetzt versteht, der darf schon nach Hause gehen, der hat schon alles begriffen. Porque no voy más allá de esto. Inhaltlich gehe ich nicht weiter als das. Honrar Also ehren y servir. und dienen. Entonces, para los que todavía están interesados, quiero entrar en más detalle. Also diejenigen, die jetzt noch Interesse haben, mit denen gehe ich dann jetzt etwas tiefer in die Details rein. Primero vamos a mirar hacia arriba. Wir schauen zuerst einmal nach oben. ¿Qué significa orar a las autoridades que están sobre mí? ¿Qué significa? Was bedeutet es, die Autoritäten, die über mir stehen, was bedeutet es, diese zu ehren? El centurión dijo, yo mismo soy sujeto a órdenes superiores. Andere Übersetzung sagt, ich muss anderen fügen. La idea es que él vio algo en Jesús, Also die Idee ist, er sah etwas in Jesus. que Jesús estaba debajo de una autoridad Er konnte erkennen, dass Jesus unter Autorität stand y que se movía bajo esa autoridad. und dass er sich innerhalb oder unterhalb dieser Autorität bewegte. Y él dijo, yo entiendo esto, Und er sagt, ich kann das verstehen. porque es lo mismo en el militar. Das ist bei dem Militär genau das Gleiche. En el momento que mi comandante me da un orden, In dem Moment, wo mein Kommandant mir einen Befehl gibt, mi opinión sobre el asunto es completamente irrelevante, dann ist meine eigene Meinung total unwichtig, unbedeutend. porque él es el que manda Denn er befiehlt ja. y a mí me corresponde moverme de acuerdo a su voluntad. Und was für mich dann übrig bleibt, ist, mich gemäß seines Willens zu benehmen oder zu bewegen. Y en la forma de actuar de Und Jesús, in der Art und Weise, wie Jesus sich dann benahm oder lebte, él vio este comportamiento en su vida. er sah dieses Benehmen auch in dem anderen Leben. Y Jesús una y otra vez dijo, Und Jesus sagte ein und ein anderes Mal, yo no vengo a hacer mi propia voluntad. ich bin nicht gekommen, meinen eigenen Willen zu tun. Yo no vengo en mi propio nombre. Ich komme ja gar nicht in meinem eigenen Namen. Ich Yo- habe mich nicht selber geschickt. Yo honro a mi Padre. Ich ehre meinen Vater. Lo que Él me dice es Das- lo que yo hago. Was er mir sagt, genau das tue ich. Quiero darles una definición bien compacta de qué es honrar. Ich möchte euch eine genaue Definition geben, was es heißt zu ehren. Honrar es una postura del corazón que es abierto para ser
influenciado y dirigido. Ehren ist eine Herzenshaltung, die offen dafür ist, dirigiert und beeinflusst zu werden. Quiero recalcar que es una posición del Ich corazón. möchte das nochmal unterstreichen. Das ist eine Herzenshaltung. Obediencia se trata de mi comportamiento. Also Gehorsam hat etwas mit meinem äußeren Benehmen zu tun. Eso es exterior. Das ist äußerlich. La honra tiene que ver con la posición de mi corazón. Aber Ehren hat etwas mit meiner Herzenshaltung zu tun. En 2 de Timoteo dice, ningún soldado que quiera agradar a su superior se enreda en cuestiones civiles. In 2. Timotheus 2, Vers 4 heißt es, kein Soldat, der in den Krieg zieht, lässt sich in Alltagsgeschäfte verwickeln, denn er will dem gefallen, der ihn angeworben hat. ¿Qué significa eso? Was heißt das? Un soldado no pregunta, Ein Soldat fragt nicht. a ver, ¿de qué me voy a vestir esta mañana? Er steht also nicht auf und sagt, mal sehen, was werde ich denn heute anziehen? ¿Qué es la última moda? Was ist die letzte Mode hier? A ver, los jeans bien apretados. Mal diese ganz engen Y Jeans. yo vi a Cristiano Ronaldo que tenía su pantalón así. Und ich habe gesehen, dass Cristiano Ronaldo seine Hosenbein so aufgekrempelt Entonces, hatte. ¿será que eso es la última moda? Entonces yo me visto así Also también das ist die letzte Mode, dann werde ich das mal auch so hier machen. para lucirme de última moda. Ich will so aussehen, wie die letzte Mode gerade läuft. ¿Y cómo voy a hacer mi peinado? Und wie werde ich meine Haare kämmen? A ver, yo la vez pasada Messi tenía su cabello así con una raya aquí, Nun, Messi hatte neulich die Haare so mit einem Strich an der Seite. pero justamente anoche le vi con una raya aquí, con el pelo así. Aber am letzten Abend hatte der den Strich in der Mitte nach beiden Seiten die Haare gekämmt. Quizás me voy al peluquero y le voy a decir que yo quiero tal cual como Messi. Ich werde also zum Haarschneider gehen und ihm sagen, er soll mir mal die Haare so schneiden wie Messi. ¿Qué es lo que voy a comer hoy? Und was werden wir heute essen? Ay, me gusta ir a un lindo restaurante Ein gutes Restaurant wäre gut. y comerme un lindo plato de comida. Und einen guten Teller essen. No, él no se preocupa por esas cosas. Nein, ein Soldat kümmert sich überhaupt nicht um diese Sachen. Eso es para los civiles, Das machen die Zivilen, para la gente común. für die ganz normalen Leute. Pero un soldado no se enfoca en esas cosas. Aber ein Soldat kümmert sich nicht um diese Angelegenheiten. Por eso ellos se visten de uniforme. Deswegen tragen die doch eine Uniform. No tienen que preguntarse qué van a vestir en esa mañana. Sie brauchen sich niemals die Frage stellen, was werden wir dann heute Morgen anziehen. Porque todos se visten de lo mismo. Alle ziehen das Gleiche an. Y todos tienen el mismo peinado. Und alle haben auch die gleiche Frisur. Y todos comen de la misma olla. Und alle essen aus dem gleichen Teller. Porque no tienen lugar para concentrarse en esas cosas. Die haben keine Zeit, um sich über all diese Kleinigkeiten Gedanken zu machen. ¿Por qué? Warum ist das so? Porque esas cosas no ayudan para ganar en una batalla. Weil diese Kleinigkeiten, die taugen nicht dazu, um einen Krieg zu gewinnen. No sirven y solamente son una distracción. Das ist nur eine Ablenkung in ihrem Leben. Entonces un soldado empuja todas esas cosas al lado. No Also importa, ein no Soldat, importa, der no legt diese importa. Nebensächlichkeiten alle auf die Seite und sagt, macht mir nichts, geht mich nichts an, kümmere ich mich nicht drum. Porque lo que importa es agradar a mi comandante. Es geht mir darum, also meinem Hauptmann zu gefallen. Lo que importa es mi entrenamiento, Worum es geht, ist meine Übung, meine Ausbildung, mi preparación, meine Vorbereitung, para que en el momento crítico, damit das in dem kritischen Moment, cuando mi comandante necesita a alguien, dann, wenn mein Kommandant, mein Hauptmann jemanden braucht, yo puedo rendir. damit ich dann auch Leistung bringen kann. Y yo puedo cumplir con sus deseos. Damit ich seine Wünsche zufriedenstellen kann. Porque él ve el cuadro mayor Denn er hat die größere Übersicht y él necesita que nosotros trabajamos como equipo und es ist notwendig, dass wir als Team zusammenarbeiten, para ganar la victoria. damit wir den Sieg erringen. Esto es honrar. Das heißt Ehren. ¿Me están siguiendo? Kommt ihr mit? ¿Quiénes son los primeros autoridades que Dios dice que tenemos que honrar? So, welche sind die ersten Autoritäten, die wir ehren sollen? Número 1 Nummer 1, son los padres. die Eltern. Honra a tu padre y a tu madre. Ehre deinen Vater und deine Mutter. ¿Por qué? Warum sollst du sie ehren? Por el hecho de que son una autoridad sobre tu vida. Und zwar, du sollst es deswegen machen, weil sie eine Autorität in deinem Leben darstellen. Y esto viene con una promesa de larga vida. Und da mit diesem Gebot wird eine Verheißung gekoppelt, und zwar die des langen Lebens.
Y no es solamente los padres y madres que hacen todo bien que merecen nuestro honor. Nun, es ist ja nicht so, dass die Eltern immer alles richtig machen und dass sie sich sozusagen unsere Verehrung verdienen. Simplemente por el hecho de que son nuestros padres, ellos merecen esa posición de honor. Es ist einfach nur die Tatsache, dass sie unsere Eltern sind, deswegen haben wir sie zu ehren. Y ahí comienza. Und da beginnt das Ganze. Pero la Biblia es mucho más amplio en cuanto a la autoridad y cómo nos comportamos delante de la autoridad. Aber die Bibel bringt noch ein weiteres Spektrum von diesem Thema und wie wir uns dieser Autorität gegenüber benehmen sollen. En 1 de Pedro 2, 13 y 14 dice, sométense por causa del Señor a toda autoridad humana, ya sea al rey como suprema autoridad o a los gobernantes que él envía. In 1. Petrus 2 heißt es, fügt euch allen von Menschen gesetzten Ordnungen, weil der Herr das so will. Das gilt sowohl dem König gegenüber, der an höchster Stelle steht, als auch seinen Statthaltern. Sométanse a toda autoridad humana. Also stellt euch jeder menschlichen Autorität unter. Sométase a toda autoridad humana. Unterstellt euch jeder menschlichen Autorität. No nos viene fácil oír eso. Also das hört sich uns nicht sehr leicht an. Pero ¿cómo nos sometemos? Aber wie tun wir das? Lo hacemos como para el Señor. Wir tun es so, wie wenn wir es für den Herrn tun würden. Entienden, nuestra posición delante de Dios Versteht ihr, unsere Stellung Gott gegenüber, es tan ligado a nuestra posición delante de personas die ist so verbunden mit unserer Haltung und Stellung gegenüber Menschen. que no podemos decir que honramos a Dios So, wir können nicht sagen, wir ehren Gott, mientras deshonramos a autoridades en nuestras vidas. während wir gleichzeitig Autoritäten, die Gott in unser Leben gestellt hat, verunehren. Dios no nos da permiso para esto. Gott gibt uns keine Erlaubnis dazu. Entonces sométese por causa del Señor, Also unterstellt euch des Herrn willen, por el amor del Señor y para querer agradecerle a Él. aus Liebe zu ihm und wegen ihm, Nos und ihm zu gefallen. corresponde someternos a las autoridades humanas. Es ist an uns den menschlichen Ordnungen zu unterordnen. Y no es cierto que enseguida nos levanta una resistencia. Und innerlich steht sofort ein Widerstand auf in uns. ¿Qué pasa si la persona no es digna de honra? Nun, was ist, wenn diese Person nicht würdig ist, meine Unterordnung zu genießen? Y la Biblia es tan consistente en este área. Und die Bibel ist so geradlinig in diesem Thema. Y hasta utiliza el ejemplo más extremo Und sie braucht sogar das ganz extremste Beispiel dafür. de la esclavitud. Es wird zum Beispiel, ist die Rede vom Sklaventum die Rede. Y les digo, yo creo que la Biblia está a favor de la libertad de todas Und ich personas. sage euch, ich glaube, dass die Bibel dafür ist, dass alle Leute frei sein sollen. La Biblia es el fundamento a que personas se despertaron en su conciencia y dijeron la esclavitud está mal. Die Bibel ist die Grundlage dafür, dass einige Leute vor Jahren aufstanden und sagten, wir brauchen ein freies Gewissen, also sagen aus dem freien Gewissen heraus schaffen wir die Sklaverei ab. A la misma vez, Gleichzeitig aber la auch, Biblia dice, esclavos, sométense a sus amos. gleichzeitig sagt die Bibel aber gerade auch, ihr Sklaven unterordnet euch euren Eigentümern, Como al Señor. so wie wenn ihr das dem Herrn tun Y würdet. sírvanles, Und dient ihnen, no solamente cuando están mirando y controlando, nicht nur dann, wenn sie euch gerade beobachten oder kontrollieren, sino siempre y de corazón. sondern tut das immer und tut das von Herzen. Y después habla también a los amos. Und dann redet es aber auch gleichzeitig zu den Besitzern. Y habla también de cómo los amos deben portarse con sus esclavos. Und dann steht auch geschrieben, wie die Eigentümer oder Sklavenbesitzer sich mit ihren Dienern benehmen sollen. Y dicen, amos, cuidado, porque ustedes los dos, tanto el esclavo como el amo, tienen un amo que es en el cielo. Und er sagt, ihr Herren, passt auf, wie ihr euch benehmt, denn ihr habt alle, sowohl euer Angestellter oder Sklave, als auch ihr Herren, es gibt nur einen Herrn über euch. im Himmel. Y él no tiene favoritismo. Und der zieht niemanden vor, der hat keine Lieblinge. Entonces el esclavo y el amo tienen un amo en el cielo. Also dann hat der Sklave und auch der Herr einen Herrn im Himmel. Y los dos van a tener que rendir cuentas por sus acciones delante del Und Señor. beide werden für ihr Verhalten antworten müssen vor dem
ewigen Herrn. Y este amo que está en el cielo Dieser Eigentümer oder Herr im Himmel, no tiene favoritismo. der zieht niemanden vor. Significa que en ese momento los dos son iguales delante de él. Das bedeutet, dass beide in diesem Moment in gleicher Position vor Gott stehen. Hay un principio muy importante en cuanto a la honra. Es gibt ein wichtiges Prinzip, ein bedeutungsvolles Prinzip in Bezug auf Ehre. Como dije, la honra es una posición del corazón. Wie ich schon gesagt habe, Ehre ist also eine Herzenshaltung. Esto tiene implicancias también para nuestra vida, Und das schlägt aber auch in unserem Leben nieder. porque significa que la honra podemos dar, pero no podemos exigir. Denn Ehre können wir zwar geben, aber wir können Ehre nicht einfordern. Podemos exigir obediencia, Wir können zwar Gehorsam einfordern, pero nunca se puede exigir honra, aber man kann niemals Ehre fordern. porque la honra siempre se trata de la voluntad de la persona. Denn Ehre hat immer etwas damit zu tun mit dem Willen der Person. Quiero dar el ejemplo de un matrimonio. Ich möchte das Bild der Ehe gebrauchen. El matrimonio establecido por Dios Also die Ehe ist ja von Gott eingerichtet tiene una jerarquía muy und establecida. da gibt es eine ganz klare Hierarchie. En Efesios 5 lo puedes leer tú mismo. In Epheser 5 kannst du das selber lesen. Dice, Jesús es la cabeza de la Da iglesia heißt es, Jesus ist das Haupt der Gemeinde y el hombre es la cabeza de la mujer. und der Mann ist das Haupt der Frau. Es una jerarquía tan clara como en el militar. Das ist eine so klare und deutliche Hierarchie wie beim Militär. Y si no te gusta, puedes hacerlo diferente con tu propio universo. Si no te gusta este reglamento, Wenn dir puedes dieses- hacerlo de otra forma cuando tú crees tu propio universo. Also wenn du damit nicht einverstanden bist, kannst ja du deine eigene Art und Weise zu leben durchführen in deinem eigenen Universum, aber du wirst sehen, was dabei rauskommt. Porque eso es lo que Dios estableció. Denn dieses ist das, was Gott gesagt hat. Entonces dice, a consecuencia de esta jerarquía, Also wegen dieser Hierarchie, mujeres, o sea, esposas, honran a su esposo. deswegen sollen die Frauen ihre Männer ehren. Pero la honra es algo que yo como marido no puedo exigir. Aber die Ehre, die kann ich als Ehemann ja nicht einfordern. Este versículo, esposas honran a sus esposos, no está marcado en mi Biblia. Dieser Vers, dass die Frauen ihre Männer ehren sollen, ist in meiner Bibel nicht unterstrichen. Exactamente. Y para ser sinceros, en una traducción sí lo encontré marcado. Also in einer Übersetzung von allen Bibelübersetzungen sehe ich dass das doch unterstrichen ist. Y lo saqué. Und ich habe das ausgelöscht. ¿Por qué? Warum? Porque este orden no es para mí. Denn diese Anordnung ist nicht für mich. Y yo nunca voy a ser esposa de nadie. Und ich werde nicht Ehefrau für niemanden sein. Significa que Dios no me está hablando. Das heißt, dieser Satz, der spricht mich nicht an. Corresponde a otra persona. Eine andere Person muss diesen Satz lesen. Y muchas veces, o sea, hay situaciones en el cual nos encontramos en el matrimonio Also es kommt manchmal zu Situationen in unserer Ehe, que me siento deshonrado, da fühle ich mich entehrt. que me gustaría que mi esposa iba a reaccionar de otra forma, Da wünsche ich mir, dass meine Frau anders reagieren würde. pero eso no es algo que puedo cobrar de ella, Aber ich kann das nicht von ihr einfordern. porque esas son manijas en su interior Denn das sind Hebel in ihrem eigenen Inneren, que no me corresponde a mí tocar. da habe ich kein Recht zu, an diesen Hebeln zu schalten, die in ihr sind. El tema de la honra es entre ella y Dios. Das Thema der Ehre ist ein Thema, das zwischen ihr und ihrem Gott ist. Entonces, y siendo que si yo comienzo a presionarla para que me honra, Also wenn ich jetzt anfange, Druck auf sie auszuüben, damit sie mich mal endlich ehrt, eso siempre lleva hacia la manipulación. dann komme ich immer bei der Manipulation an. Y eso es lo que Dios no permite. Und das ist, was Gott nicht erlaubt. Porque aunque ella es mi esposa, Denn wenn sie auch meine Frau ist, es su propia persona. es ist ihre eigene Person. Un día ella misma tiene que ponerse delante de Dios, Sie wird eines Tages selber vor Gott stehen. rendir cuenta por su vida, Sie wird Abrechnung für ihr eigenes Leben geben y müssen. Dios va a tratar esto con ella. Und Gott wird mit diesem Thema mit ihr umgehen. Pero yo sí tengo
algo que me corresponde a mí. Aber es gibt etwas, was mich betrifft. Se encuentra en este mismo pasaje. Das finden wir genau in dem gleichen Text. Dice, esposos, aman a sus esposas. Da heißt es, ihr Männer liebt eure Frauen. ¿Cómo debemos amar a nuestras esposas? So, wie sollen wir denn unsere Frau lieben? Como Cristo amó a la Und iglesia. wir sollen sie so lieben, wie Christus seine Gemeinde geliebt ¿Cómo hat. es que Cristo amó a la Und wie iglesia? hat Christus seine Gemeinde geliebt? Entregando su vida por ella Nun, er hat sein Leben für sie hingegeben. y presentándola como una novia pura. Er hat sie dargestellt wie eine ganz reine, wohlgeschmückte Frau. Dice que Braut. Jesús lava a la iglesia con sus palabras. Die Bibel sagt, dass Jesus seine Gemeinde mit seinen Worten wäscht. Entonces eso sí está subrayado en mi Biblia, Nun, das ist in meiner Bibel unterstrichen. porque de eso sí yo voy a rendir cuenta algún día delante del Von Señor. diesem Punkt, in diesem Bezug auf diesen Punkt werde ich Verantwortung vor Gott tragen eines Tages, wenn ich vor ihm stehe. Y cuando yo estoy delante del Señor, Und wenn ich vor dem Herrn stehe, les digo lo que no va a suceder. dann sage ich euch, was nicht geschehen wird. Dios no me va a pedir decir, bueno, de 1 a 10, ¿cómo piensas que tu esposa fue en cuanto a cómo te honró? Also Gott wird mich nicht fragen, sag mal Gerald, von 1 bis 10, welche Bewertung gibst du deiner Frau, wie sehr hat sie dich geehrt? En este momento va a ser totalmente irrelevante. Das ist total irrelevant. Pero lo que Dios sí me va a pedir Aber was Gott jawohl von mir fragen oder fordern wird, es cómo amaste a tu esposa. wie hast du deine Frau geliebt? Representaste el amor de Jesús en tu relación matrimonial. Hast du die Liebe Jesu Christi in deiner Beziehung, in deiner Ehebeziehung wiedergegeben? ¿Están siguiendo? Seid ihr dabei? El tema de honrar también aplica a la familia de Dios, So, also das Thema der Ehre hat auch etwas mit der Familie Gottes zu a la tun, iglesia. mit der Gemeinde. En Hebreos 13:17 dice, obedezcan a sus pastores, o sea, en otra traducción dice, líderes espirituales, y sujétase a ellos, porque ellos velan por sus almas como quienes han de dar cuenta. Permítanle que lo hagan con alegría y no quejándose, porque esto no sería provechoso para ustedes. Da steht in Hebräer Kapitel 13, hört auf die Führer in eurer Gemeinde und fügt euch ihren Weisungen. Es ist ihre Aufgabe, über eure Seelen zu wachen und sie werden Gott einmal Rechenschaft darüber geben. Sorgt also dafür, dass sie ihre Aufgabe mit Freude tun können, anstatt mit Seufzen und Stöhnen, denn das wäre sicher nicht gut für euch. Ahora me encanta que a mí me toca hablar sobre el tema, Also es gefällt mir, dass ich selber über dieses Thema reden kann, porque es muy evidente que yo manejo los dos lados de esta, ¿cómo se dice? De esa relación. Sí. Es ist nämlich sehr offenbar, dass ich gerade zwischen diesen beiden Positionen stehe. Yo ando bajo la autoridad de Ronald Also ich stehe unter der Autorität von Ronald y con esa autoridad yo también dirijo a diferentes personas y equipos. und mit dieser Autorität leite ich auch verschiedene Gruppen und Menschen. Y entonces yo no tengo problemas de decir yo estoy sujeto a Ronald. Also ich habe keine Schwierigkeiten zu sagen, ich bin Ronald unterordnet. Siendo que yo soy sujeto no le hace a Ronald mi dueño. Also dadurch, dass ich ihm unterordnet bin, bin ich noch nicht sein Eigentum. Yo soy mi propia persona y tengo que pararme delante de Dios como yo soy. Ich bin meine eigene Person, ich muss vor Gott stehen bleiben können. Pero a la misma vez el hecho de que le honro, digo que Él tiene permiso para influenciarme y dirigirme. Aber dadurch, dass ich mich ihm unterordne, gebe ich ihm die Erlaubnis, mich zu beeinflussen und mich zu leiten. Y cuando hablamos de honra, también es importante, si somos sinceros, que tenemos que hablar de diferencias. Und wenn wir über Ehre sprechen, müssen wir auch offen darüber reden, dass es Unterschiede gibt. Porque un extremo dice que siendo que yo estoy sujeto a Él, Denn ein Extrem sagt, also wenn ich ihm unterordnet bin, significa que yo no tengo más mi propia perspectiva. dann würde das etwa bedeuten, also im Extremfall, ich habe keine eigene Meinung. Pero eso no funciona así en el reino de Dios. Aber das funktioniert nicht so im Reich Gottes. Tenemos que tener la posibilidad para hablar también de diferencias. Wir müssen auch die Möglichkeit haben, über Meinungsverschiedenheiten zu sprechen. Pero aún en eso, cuando yo veo algo que a mí, o sea, para mí que está mal, Also für mich, wenn ich dann zum Beispiel etwas sehe, was nicht gut ist,
tiene mucho que ver la forma en que yo lo comunico como alguien que está sujeto a autoridad. dann kommt es darauf an, auf die Art und Weise, wie ich das mitteile, denn ich stehe ja unter Autorität. Y entonces yo puedo irme y podemos tener una conversación. Dann kann ich also zu ihm gehen und ich kann mit ihm ein Gespräch führen. Y en esa relación yo tengo la libertad de expresar lo que me parece que no es como debería ser. Und in dieser Beziehung kann ich also sprechen über Dinge, die ich denke, die nicht so sein sollten. Pero siempre con el entendimiento que mi perspectiva es limitada. Aber immer mit dieser Perspektive oder Aussicht, dass mein Verständnis davon begrenzt ist. Y también con el deseo de que de ayudarle a Ronald en su capacidad. Aber gleichzeitig auch mit der Haltung, ihm zu helfen in seiner Fähigkeit. O sea, no es un problema suyo que estoy tratando que él entienda, Das ist also nicht, dass das sein Problem ist und er soll das mal verstehen, dass es sein Problem ist, sino es un dinámico en el cual tenemos que buscar una solución. sondern es ist eine Dynamik, in der wir eine Lösung finden müssen. Y quizás yo tengo algo para aportar. Und vielleicht habe ich etwas, was zu dieser Lösung beitragen kann. Ronald no busca personas a su alrededor que son loritos que cantan su alabanza. Ronald sucht nicht Papageien, die das nachplappern, was er singt. Él necesita a hombres y mujeres fuertes Er braucht Männer und Frauen, die stark sind, que saben quiénes ellos son en die selber Dios wissen, wer sie in Gott sind, para llevar adelante la visión que Dios le ha dado a él. um die Vision voranzutreiben, die Gott ihm gegeben hat. Y esto significa que también a veces nos rascamos. Und das bedeutet auch, dass es dazu in der Zwischenzeit zu Reibungen Pero kommen wird. nunca en esta relación puede faltar la honra. Aber in dieser Beziehung, in dieser Reibung darf es niemals zu Verunehrungen kommen. Y tuve una experiencia en otro ministerio, no aquí con Ronald ni con esta iglesia, Also ich hatte eine Erfahrung in einem anderen Dienst, also nicht in dieser Gemeinde und auch nicht mit Ronald, donde tenía un desacuerdo fuerte con mi autoridad en aquel momento. Also ich kam in eine starke Meinungsverschiedenheit mit der Autorität, die über mir stand. Y realmente me sacudió eso Und das erschütterte mich. y me fui en oración para saber qué debería hacer. Und ich ging dann ins Gebet. Ich fragte, was soll ich tun, Herr? Si no estamos de acuerdo, yo no sabía, ¿me toca ahora renunciar o qué? Und wenn wir uns nicht einig sind, was mache ich jetzt? Sage ich jetzt meine Arbeit ab? Y entonces lo que yo recibí de parte del Señor, Und was Gott zu mir sagte, was ich empfand, was ich verstand, tranquilízate, amigo. beruhige dich mal, Freundchen. Baja la guardia. Ja, dreh mal die Dezibelle runter. No es tu problema para solucionar. Das ist nicht an dir, dieses Problem zu lösen. Tú sigues honrando y sirviendo. Du diene weiter und ehre weiter. Y eso me tranquilizó totalmente. Das hat mich total beruhigt. Y yo pude ver a través de los años que Dios trataba con la situación y yo no lo tuve que confrontar. Und ich habe durch die Jahre gesehen, dass Gott diese Beziehung, diese Situation behandelte und ich musste da keine Konfrontationshaltung einnehmen. Y pudo suceder también sin que yo levanto la oposición en contra de aquel que era mi líder. Und ich musste auch keine Gegenkraft aufheben oder wie soll ich sagen, eine Opposition aufheben gegen diese Position, gegen diese Person, die über mich Autorität hatte. Eso pasó con Absalón, Das geschah mit Absalom. con su papá que era el rey David. Sein Vater war ja der König David. Él vio que evidentemente David no estaba cumpliendo con su rol como líder Er sah, dass David in seiner Leiterrolle irgendwie nicht voll da war. y comenzó a utilizar eso para levantar a las personas en contra de David. Und diese Situation nutzte Absalom aus, um die Leute gegen David zu erheben. La Biblia dice que él sentó en la puerta de la ciudad Die Bibel beschreibt das so, dass Absalom sich dann in das Tor der Stadt setzte. y cuando la gente venían con sus problemas para aconsejar al rey, Und wenn die Leute dann kamen, um Rat für ihre Probleme beim König zu holen, él dijo, bueno, cuéntame tu problema. dann sagte dieser Absalom zu diesen Leuten, los, erzähl mir mal deine Y, Schwierigkeit, dein Problem, was hast du? comenzaba a decir, sabes, David, el rey David está muy ocupado con otras cosas y realmente no se ocupa de ti. Und Absalom sagte dann zu ihm, weißt, der König David hat keine Zeit für dich, der kümmert sich nicht um dich. Y dice
entonces, pero si yo fuera rey, por ejemplo, Und Absalom sagte dann, wenn ich zum Beispiel König wäre, dann íbamos a solucionar en este momento tu würden wir problema. gerade jetzt dein Problem lösen. Entonces el problema realmente el problema es el que está en autoridad en este momento. Also das Problem ist derjenige dann, der gerade in Autorität steht. ¿Qué es eso? Und was ist das? Deshonra. Das ist Entehrung. Entonces, a los que están en autoridad sobre ti, Also diejenigen, die Autorität über dich haben, hónralos. ehre sie. Y los que están bajo tu autoridad, Und diejenigen, die unter deiner Autorität stehen, sírvelos. diene ihnen. Los que están en autoridad sobre ti, Diejenigen, die in Autorität über dir stehen, todos juntos, alle zusammen, hónralos. ehre sie. Los que están en autoridad debajo de Diejenigen, ti, die in Autorität unter dir stehen, sírvelos. diene ihnen. Vamos a mirar el punto de servir. So, wir wollen uns jetzt den Dienst ansehen. La definición de servir es lo siguiente. Die Definition für Dienst ist folgende. Servir es buscar el bien del otro, Dienen ist das Wohl des anderen suchen. creando un ambiente donde puede llegar a su máxima potencial. Dabei geht es ein Ambiente zu finden, in dem dieser sein maximales Potenzial entwickeln kann. El centurión, volviendo a la historia, Und wir kommen noch einmal zurück zum Hauptmann. el centurión dijo, yo tengo soldados bajo mi, ¿qué dice? Bajo mi autoridad. Yo tengo soldados bajo mi autoridad. Also der Hauptmann sagte, ich habe Soldaten unter meiner Autorität. Le digo, ve y va. Und wenn ich ihm sage, geh, dann geht er. Le digo, ven y viene. Sage ich, komm, kommt er. Y le digo a mi siervo, haz esto y lo hace. Und wenn ich ihm sage, tu, dann tut er das. Bueno, eso otra vez en nuestros oídos que no somos militares nos suena muy autoritario. Autoritario. Autoritario, Also gracias. diejenigen, die wir nicht Militärhintergrund haben, wir hören hier nur autoritäres Wesen. Ay, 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 que como él manda. Mann, wie der Befehle gibt. Tenemos que entender que el ejército romano fue prácticamente invencible. Also wir müssen verstehen, dass das römische Heer praktisch unbesiegbar war. Y no era solamente el entrenamiento y la capacidad del soldado individual, Und das war nicht nur das Training und die Fähigkeit des einzelnen Soldaten hier. era mucho más su capacidad de trabajar en conjunto. Es war vielmehr seine Fähigkeit, als Team zusammenzuarbeiten. Ellos tenían una forma de poner sus escudos juntos, Sie hatten eine Art und Weise, wie sie ihre Schilder zusammensteckten, de frente y de arriba, von vorne und oben über. que prácticamente eran impenetrables Und man konnte da praktisch, waren sie y uneindringlich. podían moverse en posición así Und sie konnten sich als ganze Gruppe in eine Position y reinbringen. después en conjunto, en un momento, Und in einem Moment konnten sie sofort salir de la defensiva aus diesem Verteidigungsring heraus y entrar en el ataque. und zum Angriff übergehen. Ahora, esto no es posible si cada uno hace lo que le parezca mejor. Also das geht nicht, wenn jeder das tut, was ihm gerade am besten erscheint. Solamente es posible si hay alguien dando las instrucciones y órdenes. Das geht nur, wenn es jemanden gibt, der die Befehle gibt und die Anweisungen. Entonces, aún el centurión como una persona de autoridad, Dann also auch der Hauptmann als eine Autoritätsperson. aun cuando él da órdenes, es siempre para el bien del conjunto. Auch wenn er Befehle gibt, es geht immer um das Wohl der ganzen Gruppe. Porque él tiene el cuadro mayor, él tiene la visión a donde esta patrulla tiene que llegar. Denn er hat die große Übersicht über das Ziel, wohin es mit dieser Gruppe geht. Y los soldados tienen que confiar que cuando él da el mando es para el bien de todos ellos juntos. Und die Soldaten müssen verstehen, wenn er einen Befehl gibt, dann ist das zu ihrem Wohl, und zwar zum Wohl von allen. Porque si uno de ellos hace otra cosa puede perjudicar a todo el equipo. Denn wenn ein Einzelner etwas total anderes tut, das kann dem ganzen Team schaden. Y eso es la actitud que debería tener una persona que está en autoridad en el reino de Das Dios. ist die Haltung, die eine Person haben müsste, die unter Autorität steht im Reich Gottes. Siempre buscando el bien del otro Immer das Wohl des anderen suchen y creando ambientes donde ellos pueden crecer y florecer. und ein Ambiente kreieren, wo sie wachsen und blühen können. Nosotros juntos podemos hacer mucho más de lo que cualquier combinación de individuos podrían lograr hacer. Alle zusammen können wir viel mehr tun, als irgendeine andere Kombination von einzelnen Personen tun kann. Pero solamente lo vamos a lograr esta meta Aber wir werden dieses Ziel nur erreichen, si nos juntamos debajo de una visión. wenn wir uns unter einer Vision gemeinsam stellen. Y esa visión no es lo que cualquier
lo que todos le parezca mejor. Und diese Vision ist nicht, was jedem von uns am besten erscheint. Es la visión que Dios da a la persona que está en autoridad. Das ist die Vision, die Gott der Person gibt, die in Autorität steht. Y a nosotros nos corresponde ir y descubrir cuál es la visión Und an uns ist es zu entdecken, was ist diese Vision y cómo yo me puedo formar parte de lo que Dios está haciendo. und wie kann ich ein Teil davon werden, was Gott tut. Jesús habla sobre esto en Lucas 22. Jesus spricht davon in Lukas 22. Dice: Jesús les dijo: a los reyes de las naciones oprimen a sus súbditos, y los que ejercen autoridad sobre ellos se llaman a sí mismos benefactores. No sea así entre ustedes, al contrario, el mayor debe comportarse como el menor, y el que manda como el que sirve, porque ¿a quién es más importante, el que está en la mesa o el que sirve? No es el que está sentado en la mesa. Sin embargo, yo estoy entre ustedes como uno que sirve. In Lukas 22 heißt es, da sagte Jesus: In der Welt herrschen die Könige über ihre Völker und die Mächtigen lassen sich Wohltäter nennen. Doch bei euch soll es nicht so sein. Im Gegenteil, der Größte unter euch soll sich auf eine Stufe mit dem Geringsten stellen und der Führer sei wie ein Diener. Wer ist denn größer? Der zu Tisch liegt oder der ihn bedient? Natürlich der am Tisch. Aber ich bin unter euch wie ein Diener. Aquí vemos a una persona con toda autoridad. Hier sehen wir eine Person, die alle Autorität hat. Que el que manda todo es la cabeza de la iglesia. Er ist der Autorität über alles hat und alles befiehlt. Er ist das Haupt der Gemeinde. Y cómo él expresa su autoridad, Und so wie er seine Autorität zum Ausdruck bringt, lo expresa sirviendo. er tut das, indem er dient. Lo expresa haciendo algo a favor de las personas que están bajo su cargo. Er tut es dadurch, dass er etwas zum Wohl derer tut, die unter seiner Autorität stehen. Y lo ilustró tomando una toalla Und er zeigte das dann praktisch, indem er ein Handtuch nahm y lavando los pies de sus und discípulos. er wusch die Füße seiner Jünger. Eso es la autoridad Das del ist reino de die Dios. Autorität, die im Königreich Gottes besteht. A los que están sobre ti, Diejenigen, die über dir sind, hónralos. ehre sie. A los que están debajo de tu autoridad, Diejenigen, die unter deiner Autorität stehen, sírvelos. diene ihnen. Entonces, para llegar a una conclusión, Und um eine Schlussfolgerung zu machen, vamos a volver a leer esa última parte de la historia. hier lesen wir den letzten Teil der Geschichte. Al oír esto, Jesús se asombró y dijo a quienes lo seguían: les aseguro que no he encontrado en Israel a nadie que tenga tanta fe. Les digo que muchos vendrán del oriente y del occidente y participarán del banquete con Abraham, Isaac y Jacob en el reino de los cielos. Pero a los súbditos del reino se les echará afuera a la oscuridad, donde habrá llanto y rechinar de dientes. Luego Jesús le dijo al centurión: ve, todo se hará como creíste. Y en esa misma hora aquel siervo quedó sano. Wir lesen den letzten Teil aus Matthäus 8 von 10 bis 13. Jesus war sehr erstaunt, das zu hören und sagte zu der Menschenmenge, die ihm folgte: Ich versichere euch, solch einen Glauben habe ich in ganz Israel bei niemandem gefunden. Und ich sage euch, aus allen Himmelsrichtungen werden Menschen kommen und zusammen mit Abraham, Isaac und Jakob ihre Plätze im Himmel, im Reich des Himmels einnehmen. Aber die Bürger des Reiches werden hinausgeworfen in die tiefste Finsternis. Dort wird dann das große Weinen und Zähneknirschen anfangen. Darauf sagte Jesus zu dem Hauptmann: Du kannst gehen. Und was du mir zugetraut hast, soll geschehen. Zur gleichen Zeit wurde der Diener gesund. Entonces el centurión recibió su milagro de parte de Jesús. Also hier hat der Hauptmann sein Wunder von Jesus bekommen. Pero Jesús vio algo en él y dijo: mira, espera un poquito, porque aquí hay una lección que es mucho más profundo que solamente una sanidad de una persona. Aber Jesus sah ihn und sagte: Moment mal, hier ist ein viel tieferer Punkt als nur eine Heilung. Él vio en el centurión una fe que ni siquiera había visto en Israel. Er sah in diesem Hauptmann einen Glauben, den er nicht mal in Israel gefunden hatte. ¿Recuerdan la historia de Juan el Bautista? Erinnert euch an die Geschichte von Johannes dem Täufer. Juan el Bautista tenía un llamado de que escuchamos la semana pasada. Johannes der Täufer hatte einen Ruf, davon haben wir vorige Woche gehört. De preparar el camino para la llegada del Er Señor. sollte den Weg für den Messias vorbereiten. ¿Y qué significa eso? Und was bedeutet das? Los que respondieron al mensaje de Juan el Bautista, Das heißt, diejenigen, die auf die Botschaft von Johannes dem Täufer geantwortet haben, los que se arrepintieron y se bautizaron con él, diejenigen, die
Buße getan hatten und die sich taufen gelassen hatten. fueron preparados para recibir a Jesús cuando Él vino. Das waren diejenigen, die vorbereitet waren für den Moment, als Jesus dann erschien. Porque ellos aceptaron la autoridad de Juan, Denn sie nahmen die Autorität von Johannes dem Täufer an podían recibir a und so Jesús. konnten sie Jesus annehmen. Y Jesús está diciendo, funciona así igual. Und Jesus sagt, genauso funktioniert das. Porque los que rechazan la autoridad, Denn diejenigen, die die Autorität ablehnen, aunque son llamados, auch wenn sie berufen sind, al final de cuentas van a quedar afuera. letztendlich werden sie draußen bleiben. Y los que están afuera, Und diejenigen, die draußen sind, pero se posicionan como hizo este centurión, aber sie bringen sich in Position, so wie es dieser Hauptmann gemacht hat. diciendo, Und Jesús, sie sagen, Jesus, tú eres mayor, du bist größer, yo soy el menor. ich bin der Kleinere. No soy digno que tú entras en mi Ich casa, bin nicht würdig, dass du in mein Haus eintrittst. pero di la palabra. Aber sag ein Wort. Los que tienen esa actitud, Und diejenigen, die diese Haltung haben, dice Jesús, van a formar parte van a sentarse en la mesa, Jesus sagt, diese werden mit mir am Tisch sitzen. junto con Abraham, Isaac y Jacob. Zusammen mit Abraham, Isaac und Jakob. Entonces se trata de la posición de nuestro corazón. Also es geht um die Herzenshaltung. Que el grupo venga y vamos a tomar esto. Also wir wollen das jetzt an uns Les nehmen. invito a que se pongan de pie. Ich bitte euch, dass ihr aufsteht. Y quiero que evaluamos juntos un momento. Und wir wollen kurz einmal eine Bewertung machen. ¿Cómo respondo yo ante la autoridad? Wie reagiere ich auf Autorität? ¿Cómo está mi corazón realmente en cuanto a ese tema? Wie ist mein Herz tatsächlich in Bezug auf dieses Thema? ¿Vivo para mis propios deseos? Lebe ich aus meinen eigenen Wünschen heraus? ¿Vivo de mis propios caprichos? Lebe ich aus meinem eigenen Eigenwillen? ¿Será que realmente estoy honrando a alguien aquí físicamente Ehre ich tatsächlich jemanden, der hier physisch bei mir ist? que representa la forma que yo honro a Dios? Dass das widerspiegeln würde, wie ich, die Art und Weise, wie ich Gott ehren würde? Y la pregunta más importante, Und die ganz wichtigste Frage, ¿será que en algún momento yo he dicho a Jesús, tú eres mayor y yo soy menor? hat es diesen Moment gegeben, wo ich gesagt habe zu Jesus, Jesus, du bist größer, ich bin kleiner. Tú eres aquel que dirige mi vida. Du bist derjenige, der mein Leben regiert und Tú eres lenkt. aquel que me da identidad. Du bist derjenige, der mir Identität gibt. Yo rindo mi propia voluntad delante de ti. Ich unterordne meinen eigenen Willen dir. Y yo te doy permiso a ti Und ich erlaube dir, que me corriges dass du mich korrigierst y que me diriges. und dass du mich lenkst. Si tú no has hecho ninguna vez esta Wenn du decisión, diese Entscheidung niemals getroffen hast, hoy es tu día. heute ist dein Tag. Es la decisión más importante que jamás vas a hacer. Ist die wichtigste Entscheidung, die du je treffen wirst. Y hazlo ahora. Tu es jetzt. Jesús, tú eres mayor, Jesus, du bist größer, yo soy menor, ich bin kleiner. toda autoridad es tuya. Alle Autorität gehört dir. Y hoy yo someto mi voluntad Und heute unterordne ich meinen Willen delante de ti. vor dir. Tú eres mi Du Señor, bist mein Herr. tú eres mi amo. Du bist mein Eigentümer. Un día voy a rendir cuenta delante de ti Eines Tages werde ich vor dir Rechenschaft ablegen. y te pido Und ich bitte dich jetzt, que me ayudas hilf mir. a vivir de una forma que te agrada. Hilf mir, ein Leben zu führen, das dir wohlgefällig ist. Que me ayudas a honrar a los que están en autoridad sobre mí. Hilf mir, diejenigen zu ehren, die in Autorität über mir stehen. Aun cuando me cuesta y aun cuando no entiendo. Auch wenn es mir schwerfällt, wenn ich es nicht verstehe. Ayúdame a servir de corazón a los que están bajo mi autoridad. Hilf mir, denen zu dienen, die unter meiner Autorität stehen. Hilf mir, ihnen von Herzen zu dienen. Porque te estoy representando en este momento Denn in delante diesem de Moment ellos. vertrete ich dich vor Gott. Tu corazón es el corazón de servicio. Dein Herz besteht darin, ein dienendes Herz Y zu quiero haben. que eso se vea también en la forma que yo dirijo a otros. Und das möchte ich, dass das sich widerspiegelt in meiner Art und Weise, wie ich anderen diene. En el nombre de Jesús. Im Namen Jesus. Amén. Amen.